Hallo ihr Tagträumer, Trübträumer und Klarträumer da draußen. Hier ist wieder der Marco. Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Nun ist das gut 3 Monate her seit meinem letzten Video. Ich hatte wirklich mit viel privatem Stress und gesundheitlichen Problemen zu kämpfen. Bin jetzt aber wieder am Start und möchte heute gerne mit euch über die MILD oder MILD-Technik von Dr. Stephen LaBerge sprechen. Häufig findet man diese Technik auch in gekürzter Version auf anderen Kanälen. Da handelt es sich allerdings nicht um die MILD-Technik, sondern um Autosuggestion. Da wird das leider aus dem Kontext gerissen, was ich etwas schade finde, weil irgendwie ist das ja wie eine Ohrfeige oder ein Schlag ins Gesicht von dem Herrn LaBerge. Darum ist es mir wichtig, einmal diese sehr effektive Technik so zu teilen, wie man sie auch in dem Buch von Dr. LaBerge findet. Ja, und damit beginnen wir jetzt ganz einfach mal. Um die MILD-Technik anzuwenden, muss man gerade aus einem Traum erwacht sein. Ansonsten ist es wirklich sehr schwer, diese Technik anzuwenden, am besten in den frühen Morgenstunden. Ich werde jetzt zitieren aus dem Buch von Herrn LaBerge. So können wir auch sicher sein, dass da nichts verfälscht ist oder abgeändert. Ja, also liebe Leute, ich zitiere die MILD-Technik. Beschließen Sie, sich an einen Traum zu erinnern. Bevor Sie abends zu Bett gehen, beschließen Sie, während jeder Traumphase in dieser Nacht aufzuwachen und sich an Ihre Träume zu erinnern. Punkt 2. Erinnern Sie sich an Ihren Traum. Wenn Sie aus einer Traumphase aufwachen, egal wie spät es ist, versuchen Sie, sich so viele Details wie möglich ins Gedächtnis zu rufen. Wenn Sie sich so benommen fühlen, dass Sie wieder in den Schlaf versinken, dann tun Sie irgendetwas, um sich wach zu halten. Punkt 3. Fokussieren Sie Ihre Absicht. Während Sie wieder einschlafen, konzentrieren Sie sich fest auf Ihre Absicht, sich an die Erkenntnis zu erinnern, dass Sie träumen. Sagen Sie sich, das nächste Mal, wenn ich träume, will ich mich daran erinnern, dass ich träume. Versuchen Sie wirklich zu fühlen, dass es Ihnen ganz ernst damit ist. Richten Sie Ihre gesamten Gedanken auf dieses Ziel. Wenn Sie sich dabei ertappen, dass Ihre Gedanken anfangen zu wandern, lassen Sie diese fremden Gedanken los und lenken Sie Ihre Konzentration wieder auf Ihr Vorhaben, sich zu erinnern. Punkt 4. Stellen Sie sich bildlich vor, wie Sie im Traum klares Bewusstsein erlangen. Stellen Sie sich gleichzeitig vor, Sie befinden sich wieder in dem Traum, aus dem Sie erwacht sind, würden nun aber erkennen, dass Sie träumen. Suchen Sie nach einem Traumzeichen. Wenn Sie es entdecken, sagen Sie sich, ich träume. Und setzen Sie Ihre Fantasie fort. Sie könnten zum Beispiel beschließen, fliegen zu wollen, wenn Sie im Traum klares Bewusstsein erlangen. Sobald Sie in Ihrer Fantasie an den Punkt kommen, dass Sie erkennen, dass Sie träumen, stellen Sie sich in diesem Fall vor, wie Sie sich in die Luft schwingen. Punkt 5. Wiederholen Sie Schritte 3 und 4, bis Ihre Absicht fest verankert ist, und lassen Sie sich dann in den Schlaf sinken. Wenn Sie sich beim Einschlafen dabei ertappen, dass Sie an irgendetwas anderes denken, wiederholen Sie die gesamte Prozedur, bis das Letzte, an das Sie vor dem Einschlafen denken, Ihre feste Absicht ist, sich daran zu erinnern, dass Sie beim nächsten Traum Ihren Traumzustand erkennen. Anmerkung: Wenn alles funktioniert, werden Sie einschlafen und sich plötzlich in einem Traum wiederfinden. An diesem Punkt werden Sie sich daran erinnern, bewusst zu erkennen, dass Sie träumen. Wenn es lange dauert, bis Sie einschlafen, während Sie diese Technik praktizieren, machen Sie sich keine Sorgen. Je länger Sie wach sind, desto wahrscheinlicher ist es, dass Sie einen luziden Traum haben werden, wenn Sie endlich einschlafen. Der Grund dafür ist, dass Sie umso öfter die MILD-Technik wiederholen, je länger Sie wach sind und somit Ihre Absicht, lucide zu träumen, verstärken. Darüber hinaus kann es sein, dass der anhaltende Wachzustand Ihr Gehirn aktiviert, womit es leichter wird, im Traum ein klares Bewusstsein zu erlangen. Wenn Sie ein echter Tiefschläfer sind, sollten Sie aufstehen, nachdem Sie sich an Ihrem Traum erinnert haben, und 10 bis 15 Minuten irgendeiner Tätigkeit nachgehen, die ein waches Bewusstsein voraussetzt.
Machen Sie das Licht an und lesen Sie ein Buch. Stehen Sie auf und gehen Sie in einen anderen Raum. Eines der besten Dinge, die Sie tun können, ist, Ihren Traum aufzuschreiben. Die Beschreibung anschließend zu lesen und dabei auf alle Traumzeichen zu achten. Das ist eine gute Vorbereitung für die Mild-Visualisierung. Viele Menschen sind bereits nach 1 oder 2 Nächten, in denen sie MILD-Technik praktiziert haben, erfolgreich. Andere brauchen länger. Die kontinuierliche Übung der Mild-Technik kann ihre Fähigkeit zu luziden Träumen erheblich verbessern. Viele unserer Fortgeschrittenen und Neuronauten wenden sie an, um ihre Fähigkeit, in jeder gewünschten Nacht mehrere luzide Träume zu haben, zu verbessern. Zitat Ende. So, ihr Lieben, um nochmal auf die anderen MILD-Techniken, die ja keine sind, zurückzukommen. Häufig wird gesagt, man muss einfach nur einen Satz runterrattern, wie heute Nacht werde ich luzid träumen, heute Nacht werde ich erkennen, dass ich träume oder ähnliches. Leute, das ist nicht die MILD-Technik, das nennt sich Autosuggestion. So, und wie gesagt, das ist wie eine Ohrfeige ins Gesicht von Herrn LaBerge. Jetzt könnten viele sagen, oh, okay, da hat man jetzt mal irgendwie den falschen Ausdruck verwendet und so. Jetzt stellt euch doch einfach mal vor, ihr forscht Jahre, Jahrzehnte lang, entdeckt etwas, was funktioniert, tut das dann teilen mit der breiten Öffentlichkeit, damit jeder was davon haben kann, der dann möchte. Und dann kommt irgendjemand einfach daher, reißt eure Erfindung, was ihr entdeckt habt, aus dem Kontext, so, probiert das irgendwie an Leute, meistens noch für Geld zu verhökern, werdet ihr wahrscheinlich auch nicht glücklich drüber. Ich denke, das ist so ein bisschen was mit Respekt zu tun hat. Und naja, aber der fehlt ja leider in der heutigen Zeit an den meisten Stellen bei uns in der Gesellschaft. Wir haben heute Freitag und Ostern somit. Ja, ich hatte wie gesagt eine längere Pause, bin jetzt seit 3 Wochen wieder im Training, hatte diese Woche jetzt schon mit letzter Nacht meinen 4. Klartraum und einmal Traumerkenntnis. Das ist, glaube ich, ein ganz gutes Ergebnis. Ich muss keine Medikamente mehr nehmen, meine Träume sind nicht mehr so verwaschen. Ja, es macht wieder richtig, richtig Spaß. Mir war das einfach wichtig, das einfach mal so darzulegen, wie es auch wirklich niedergeschrieben ist. Was brauchen wir denn überhaupt, um die MILD-Technik erfolgreich anzuwenden? Natürlich ein gutes Traumbewusstsein. Bedeutet Traumtagebuch schreiben oder das Aufsprechen, wie immer ihr möchtet. Auf jeden Fall solltet ihr euch an 1 bis 2 Träume mindestens pro Nacht erinnern. Wenn es mehr ist, ist es umso besser. Und wir brauchen natürlich ein prospektives Gedächtnis. Was ist ein prospektives Gedächtnis? Das ist die Fähigkeit, sich in Zukunft daran zu erinnern, etwas Bestimmtes zu tun. Das kann man im Alltag trainieren. Heutzutage, wenn wir uns irgendwas vornehmen oder erledigen wollen, verlassen wir uns ja eigentlich auf äußere Gedächtnisstützen. Wir schreiben uns Zettel oder ähnliches. Ja, wir müssen halt lernen und trainieren im Alltag, dass gewisse Dinge nicht immer nur auf äußere Gedächtnisstützen basieren können, sondern dass wir uns selbstständig daran erinnern, etwas zu tun. Das ist übrigens auch der Grund, warum viele andere Techniken bei Neueinsteigern wahrscheinlich nicht funktionieren, weil einfach dieses prospektive Gedächtnis noch nicht da ist. Genau für Meditationen, Einschlafmeditationen, verschiedene andere Techniken, die im Internet geteilt sind. Ein prospektives Gedächtnis ist essentiell fürs Klarträumen. Man braucht es einfach. Dazu werde ich aber noch ein spezielles Extra-Video anfertigen. So, ein bisschen windig hier. Ich hoffe, man hört trotzdem was. Naja, werden wir einfach mal schauen. In diesem Sinne wünsche ich euch tolle Ostertage, klare Träume. Passt auf euch auf. Euer Marco.